nach Kleinstformaten. Verschiedene Flächen des Schreibtisches sind mit speziellen Heizfolie ausgerüstet. Diese Heizfolie ist extrem dünn und leicht. Er schläft so tief. Am Beispiel der Rückenwand zeigen uns Lars Ehlers und Henning Geis, wie die Heizung aufgebaut ist. Auf einer weißen Kunststoffplatte wird die Infrarotfolie mit dem klebenden Kupferband befestigt. Mit diesem Band werden die elektrischen Verbindungen hergestellt. Dazu wurden mit Kupferstreifen die Stromkabel gelötet. Dieser Aufbau wird dann einfach mit Schrauben an der Wand des Schreibtisches befestigt. Die Leitungen sollen später verstärkt werden.